Das würde ich schätzen. Welches Gericht ist dir am meisten aufgefallen? Ich habe kürzlich einen Quinoa-Salat mit gebratenem Gemüse gemacht. Es war farbenfroh, nahrhaft und sehr sättigend. Quinoa-Salat klingt herrlich. Hast du ein spezielles Dressing hinzugefügt? Ja, ich habe ein Zitronen-Tahini-Dressing gemacht, das einen schönen würzigen Geschmack verlieh. Es hat das Gemüse wirklich ergänzt. Das klingt köstlich. Ich habe noch nie Tahini probiert. Wonach schmeckt es? Tahini hat einen nussigen Geschmack, ähnlich wie Sesamsamen. Es ist cremig und eignet sich gut für Dressings und Dips. Ich verstehe. Ich sollte es auf jeden Fall versuchen. Welche anderen vegetarischen Mahlzeiten genießen Sie? Ich liebe es auch, gefüllte Paprika zuzubereiten. Du kannst sie mit Reis, Bohnen und Gewürzen füllen. Sie sind so herzhaft. Gefüllte Paprikaschoten klingen sättigend. Hast du ein Lieblingsgewürz, das du verwendest? Normalerweise füge ich Kreuzkümmel und Paprika für einen zusätzlichen Kick hinzu. Sie verbessern die Aromen wirklich. Diese Gewürze sind fantastisch. Ich verwende sie oft in meinen Currys. Hast du mit glutenfreien Desserts experimentiert? Hab ich. Ich habe Mandelmehl-Brownies gemacht, die reich und flauschig waren. Du würdest nicht einmal wissen, dass sie glutenfrei sind. Mandelmehl-Brownies? Das klingt jetzt unglaublich. Bedürften sie einer besonderen Vorbereitung? Nicht wirklich. Ersetzen Sie einfach normales Mehl durch Mandelmehl und schon kann es losgehen. Sie sind super einfach herzustellen. Ich liebe einfache Rezepte. Hast du noch andere glutenfreie Snacks probiert? Ich habe in letzter Zeit Kichererbsenchips gegessen. Sie sind knusprig und voller Protein. Kichererbsenchips? Das ist ein neues Konzept für mich. Sind sie aromatisiert oder sind sie einfach? Sie sind in verschiedenen Geschmacksrichtungen wie Meersalz, Barbecue und würzig erhältlich. Sie sind ein perfekter Snack. Die muss ich suchen. Es ist faszinierend, wie viele leckere Optionen es in der vegetarischen und glutenfreien Küche gibt. Unbedingt. Es geht darum, mit verschiedenen Zutaten zu experimentieren, um spannende Gerichte zu kreieren. Ich stimme zu. Ich bin inspiriert, mehr vegetarische und glutenfreie Rezepte auszuprobieren. Irgendwelche letzten Tipps für einen Anfänger wie mich? Hab einfach Spaß und hab keine Angst, kreativ zu werden. Kochen sollte ein unterhaltsames Abenteuer sein. Das ist ein wunderbarer Rat. Ich kann es kaum erwarten, meine kulinarische Reise mit diesen neuen Ideen zu beginnen. Lektion 2: Kaffeegespräche. Hey Anna, hast du von der bevorstehenden Konferenz nächste Woche gehört? Hallo John, habe ich. Es klingt nach einer fantastischen Gelegenheit, zu lernen und sich zu vernetzen. Unbedingt. Lass uns irgendwann während der Konferenz einen Kaffee trinken
um weiter zu diskutieren. Das ist eine tolle Idee. Hast du eine bestimmte Zeit im Kopf? Wie wäre es mit der Nachmittagspause? Es wäre eine nette Art, neue Energie zu tanken. Perfekt. Ich finde oft, dass eine gute Tasse Kaffee Kreativität auslöst. Was bestellst du normalerweise? Ich bin ein Fan von Cappuccinos. Die Kombination aus Espresso und Schaum ist einfach herrlich. Cappuccinos sind köstlich. Normalerweise entscheide ich mich für ein flaches Weiß. Es hat eine glatte Textur, die ich wirklich mag. Ein flaches Weiß klingt herrlich. Haben Sie jemals versucht, zu Hause Kaffee zuzubereiten? Habe ich. Ich habe eine French Press gekauft und sie hat die Spielregeln verändert. Frisch gebrühter Kaffee ist unschlagbar. Ich stimme zu. Der Duft des morgendlichen Kaffees hat etwas Besonderes an sich. Definitiv. Apropos morgens, frühstückst du normalerweise vor deinem Kaffee? Das tue ich. Ohne ein gutes Frühstück kann ich nicht richtig funktionieren. Normalerweise sind es Haferflocken oder Eier für mich. Das sind beide hervorragende Optionen. Ich entscheide mich oft für Smoothies mit Obst und Gemüse. Smoothies sind ein fantastischer Start in den Tag. Welche Zutaten verwendest du gerne? Ich liebe es, Spinat, Banane und einen Spritzer Mandelmilch zu mischen. Es ist erfrischend und nahrhaft. Das klingt köstlich. Ich sollte versuchen, meinen Smoothies Spinat hinzuzufügen, um einen zusätzlichen Schub zu erhalten. Das solltest du auf jeden Fall. Es ist eine großartige Möglichkeit, ein paar Grüns reinzuschleichen. Worauf freust du dich bei der Konferenz am meisten? Ich freue mich auf den Hauptredner. Ich habe gehört, dass Sie eine einzigartige Sichtweise auf Innovation haben. Das klingt faszinierend. Ich interessiere mich besonders für die Workshops. Ich liebe praktische Lernerfahrungen. Workshops können so spannend sein. Ich schätze die Möglichkeit, zu interagieren und neue Fähigkeiten anzuwenden. Genau. Außerdem ist es eine großartige Möglichkeit, Leute mit ähnlichen Interessen kennenzulernen. Networking kann zu großartigen Möglichkeiten führen. Ganz gewiss. Es ist immer schön, mit Gleichgesinnten in Kontakt zu treten. Lassen Sie uns unsere Kaffeepläne während der Konferenz zu einer Priorität machen. Unbedingt. Ich kann es kaum erwarten, Ideen und Erkenntnisse bei einer Tasse Kaffee auszutauschen. Ich auch. Es wird eine bereichernde Erfahrung sein, und ich freue mich darauf. Lektion 3: Wetterwunder. Hallo Anna, hallo. Schönes Wetter haben wir, nicht wahr? Hallo John, ja, heute ist ein wunderschöner Tag. Die Sonne scheint und der Himmel ist so klar. Unbedingt. An Tagen wie diesen möchte ich mehr Zeit im Freien verbringen. Hast du irgendwelche Pläne? Ich dachte darüber nach, später wandern zu gehen. In der Natur zu sein, hebt immer meine Stimmung. Das klingt wunderbar. Ich liebe es auch zu wandern. Welchen Weg bevorzugst du normalerweise? Etwa eine Stunde von hier entfernt gibt es einen schönen Weg, der zu einem atemberaubenden Wasserfall führt.
Es ist atemberaubend. Ein Wasserfall klingt magisch. Ich wette, es ist erfrischend, das Wasser runterrauschen zu hören. Das ist es wirklich. Außerdem blühen normalerweise Wildblumen entlang des Pfades, was zur Schönheit beiträgt. Das kann ich mir vorstellen. Fotografierst du oft während deiner Wanderungen? Ja, ich liebe es, die Landschaft einzufangen. Es ist eine großartige Möglichkeit, sich an die Momente zu erinnern. Was ist mit dir? Das tue ich auch. Ich fotografiere auch gerne Wildtiere. Es fühlt sich lohnend an, Tiere in ihrem natürlichen Lebensraum zu beobachten. Das ist unglaublich. Hast du jemals ein Foto von einem seltenen Vogel oder Tier bekommen? Ich habe einmal einen schönen Rotschwanzbussard gesehen, der über mir schwebte. Ich habe einen freien Schuss bekommen. Wow, das muss ein unglaublicher Anblick gewesen sein. Rotschwanzfalken sind umwerfend. Das sind sie wirklich. Apropos Wildtiere, hast du in letzter Zeit interessante Tiere gesehen? Ich habe letzte Woche im Park eine Hirschfamilie gesehen. Sie waren so anmutig, als sie sich durch die Bäume bewegten. Hirsche sind faszinierende Kreaturen. Ich liebe es, wie sie sich in ihre Umgebung einfügen. Genau. Die Natur hat eine Art, uns zu überraschen. Wandern Sie lieber alleine oder mit Freunden? Ich genieße beides. Alleine zu wandern ermöglicht Ruhe und Besinnung, aber es macht auch Spaß, die Erfahrung mit Freunden zu teilen. Ich stimme zu. Es ist etwas Besonderes, eine wunderschöne Aussicht mit jemand anderem zu teilen. Definitiv. Es schafft bleibende Erinnerungen. Hast du einen Lieblingswanderfreund? Mein Bruder liebt Wandern, deshalb erkunden wir oft gemeinsam neue Wege. Er kennt immer die besten Spots. Das ist fantastisch. Einen sachkundigen Freund zu haben, macht das Abenteuer noch besser. Das tut es wirklich. Apropos Abenteuer, ich denke auch darüber nach, diesen Sommer campen zu gehen. Camping klingt nach einer großartigen Möglichkeit, in die Natur einzutauchen. Hast du schon einmal gezeltet? Ja, ein paar Mal. Ich liebe es, nachts am Lagerfeuer zu sitzen, Geschichten zu erzählen und die Sterne zu genießen. Die Sterne müssen abseits der Lichter der Stadt fantastisch aussehen. Ich würde gerne unter dem Nachthimmel campen gehen. Du solltest dich uns anschließen. Es würde Spaß machen, dich dort zu haben. Das fände ich toll. Es klingt nach der perfekten Art, gemeinsam die Natur zu genießen. Lektion 4. Reisegeschichten. Hey Anna, wie waren deine letzten Reisen? Hallo John. Sie waren ein ziemliches Abenteuer. Ich bin gerade von einer Reise nach Italien zurückgekehrt. Italien? Das klingt unglaublich. Welche Orte hast du besucht, als du dort warst? Ich habe Rom, Florenz und Venedig erkundet. Jede Stadt hatte ihren eigenen Charme. Das kann ich mir vorstellen. Rom muss mit all seiner Geschichte unglaublich gewesen sein. Hast du das Kolosseum besucht? Ja, habe ich. Es fühlte sich so real an, im Kolosseum zu stehen. Die Geschichte dort ist faszinierend. Ich wette. Haben Sie bei Ihrem Besuch interessante Fakten erfahren?
Unbedingt. Ich erfuhr, dass das Kolosseum über 50.000 Zuschauer fassen kann. Es war wie ein antikes Stadion. Das ist faszinierend. Was ist mit Florence? Ich habe gehört, dass die Kunst dort außergewöhnlich ist. Das ist es wirklich. Ich habe die Uffizien besucht und Meisterwerke von Botticelli und Michelangelo gesehen. Wie aufregend! Hattest du ein Lieblingskunstwerk? Ich habe die Geburt der Venus von Botticelli geliebt. Die Farben und Details sind atemberaubend. Das klingt umwerfend. Wie war deine Erfahrung in Venedig? Venedig war wie das Betreten eines Gemäldes. Ich habe eine Gondelfahrt durch die Kanäle gemacht, was magisch war. Eine Gondelfahrt? Das klingt romantisch. Hast du lokale Lebensmittel probiert, als du dort warst? Ja, ich habe mir Eis und authentische Pasta gegönnt. Die Aromen waren so frisch und köstlich. Das kann ich mir nur vorstellen. Die italienische Küche ist bekannt für ihre Qualität. Hattest du ein Lieblingsgericht? Ich habe die Spaghetti Carbonara geliebt. Es war cremig und herzhaft, ein wahrer Genuss. Das klingt göttlich. Ich wollte schon immer lernen, wie man Pasta von Grund auf zubereitet. Es macht Spaß. Ich habe an einem Kochkurs in Florenz teilgenommen, und es war einer der Höhepunkte meiner Reise. Das klingt nach einer fantastischen Erfahrung. Was hast du kochen gelernt? Wir haben hausgemachte Ravioli gemacht, gefüllt mit Ricotta und Spinat. Es war köstlich. Beeindruckend. Ich würde gerne eines Tages versuchen, Ravioli zuzubereiten. Hattest du irgendwelche Herausforderungen in der Klasse? Ja, den Teig gleichmäßig auszurollen war schwierig, aber es war so lohnend, das Endprodukt zu sehen. Das kann ich mir vorstellen. Es muss sich wie eine großartige Leistung angefühlt haben. Was ist das nächste Reiseziel auf Ihrer Reiseliste? Ich hoffe, als nächstes Japan zu besuchen. Ich freue mich über die Kultur und das Essen dort. Japan klingt unglaublich. Die Kirschblüten und Tempel müssen im Frühling atemberaubend sein. Genau. Ich kann es kaum erwarten, alles aus erster Hand zu erleben. Bist du in letzter Zeit irgendwohin gereist? Noch nicht, aber ich plane bald eine Reise nach Spanien. Die Architektur und Kultur dort faszinieren mich. Das klingt wunderbar. Du wirst deine Erfahrungen teilen müssen, wenn du zurückkehrst. Definitiv. Ich werde viele Fotos und Notizen machen, um alle Details mit Ihnen zu teilen. Lektion 5. Geschäftsbytes. Hey Anna, ist dir aufgefallen, wie viele Unternehmen ihre Transaktionen online verlagern? Hallo John. Ja, es ist faszinierend. Viele Unternehmen verlassen sich heute für ihren Vertrieb auf sichere Internetplattformen. Genau. Die Bequemlichkeit von Online-Transaktionen hat die Arbeitsweise von Unternehmen verändert. Das hat es wirklich. Ich finde es interessant, wie Unternehmen Extranets nutzen, um sicher mit Partnern zusammenzuarbeiten. Das ist ein kluger Schachzug. Extranets bieten eine kontrollierte Umgebung für den Informationsaustausch. Haben Sie schon einmal einen benutzt? Habe ich.
Bei meinem vorherigen Job nutzten wir ein Extranet, um unsere Lieferkette zu verwalten. Dadurch wurde die Kommunikation viel reibungsloser. Das klingt effizient. Sind Sie bei der Verwendung auf irgendwelche Herausforderungen gestoßen? Gelegentlich gab es Verbindungsprobleme, aber insgesamt hat es unsere Prozesse erheblich rationalisiert. Ich kann mir vorstellen, dass das hilfreich wäre. Was halten Sie von Sicherheit, da viele Unternehmen auf digitale Transaktionen angewiesen sind? Sicherheit ist entscheidend. Unternehmen müssen robuste Maßnahmen ergreifen, um sensible Informationen vor Cyberbedrohungen zu schützen. Unbedingt. Verschlüsselung und sichere Zahlungsgateways sind für den Schutz von Transaktionen unerlässlich. Ich stimme zu. Für Unternehmen ist es auch wichtig, ihre Mitarbeiter über bewährte Sicherheitspraktiken aufzuklären. Bildung ist der Schlüssel. Regelmäßige Schulungen können dazu beitragen, Datenschutzverletzungen durch menschliches Versagen zu verhindern. Definitiv. Ich habe gelesen, dass Phishing-Betrügereien immer raffinierter werden. Die Leute müssen wachsam bleiben. Das ist wahr. Es ist alarmierend, wie überzeugend diese Betrügereien sein können. Haben Sie jemals eine verdächtige E-Mail erhalten? Habe ich. Ich habe eine E-Mail erhalten, die aussah, als käme sie von meiner Bank, aber die Sprache war etwas falsch. Guter Fang. In diesen Fällen ist es immer ratsam, die E-Mail-Adresse des Absenders zu überprüfen. Genau. Ich habe es sofort meiner Bank gemeldet. Es ist wichtig, anderen zu helfen, nicht zum Opfer zu fallen. Gut gemacht. Apropos Transaktionen, haben Sie jemals an einem Verkauf von Unternehmen zu Unternehmen teilgenommen? Ja, habe ich. Ich habe an einem Projekt gearbeitet, bei dem wir Softwarelösungen an andere Unternehmen verkauft haben. Das muss eine wertvolle Erfahrung gewesen sein. Was war der schwierigste Aspekt dieses Prozesses? Die Preisverhandlung war schwierig. Jedes Unternehmen hat unterschiedliche Budgets und Erwartungen. Das kann ich mir vorstellen. Bei B2B-Transaktionen ist es unerlässlich, eine Win-Win-Lösung zu finden. Das ist es wirklich. Der Aufbau von Kundenbeziehungen spielt ebenfalls eine wichtige Rolle für einen erfolgreichen Vertrieb. Unbedingt. Vertrauen und gutes Verhältnis können beim Abschluss von Geschäften einen großen Unterschied machen. Glauben Sie, dass der Trend der Online-Transaktionen weiter zunehmen wird? Ich glaube schon. Da sich die Technologie weiterentwickelt, werden Unternehmen nach effizienteren Betriebsmethoden suchen. Ich stimme zu. Es ist aufregend, über die Zukunft des Handels nachzudenken und darüber, wie er sich weiter verändern wird. In der Tat. Ich bin gespannt, welche Innovationen in den kommenden Jahren entstehen werden. Lektion 6. Clubverbindungen. Hey Anna, ich habe darüber nachgedacht, wie wichtig es ist, Ideen auszutauschen und von anderen zu lernen. Hallo John. Dem könnte ich nicht mehr zustimmen. Die Zusammenarbeit mit anderen kann zu erstaunlichen Erkenntnissen führen. Genau. Hast du jemals darüber nachgedacht, einem Club oder einer Gruppe beizutreten, um deinen Horizont zu erweitern? Ja, habe ich. Ich denke, Teil eines Clubs zu sein, kann großartige Möglichkeiten bieten, sich zu vernetzen und zu lernen. Definitiv.
Was für ein Club würde deiner Meinung nach unseren Interessen entsprechen? Ich interessiere mich für einen Buchclub. Ich liebe es, verschiedene Perspektiven auf Literatur zu lesen und zu diskutieren. Ein Buchclub klingt perfekt. Es wäre toll, gemeinsam verschiedene Genres und Autoren zu erkunden. Unbedingt. Außerdem kann das Hören der Interpretationen anderer unser Verständnis der Bücher vertiefen. Welches ist das letzte Buch, das du gelesen hast und das dich besonders zum Nachdenken angeregt hat? Ich habe kürzlich The Alchemist von Paulo Coelho beendet. Es steckt voller Weisheit über das Verfolgen von Träumen. Das ist ein Klassiker. Ich finde es toll, wie es betont, wie wichtig es ist, seiner persönlichen Legende zu folgen. Genau. Es inspiriert dich, über deine eigene Reise nachzudenken. Hast du ein Lieblingsbuch? Ich bin ein großer Fan von To Kill a Mockingbird. Es befasst sich auf so tiefgreifende Weise mit wichtigen sozialen Themen. Das ist eine starke Wahl. Die Themen Gerechtigkeit und Empathie sind auch heute noch relevant. Das sind sie wirklich. Apropos Clubs, wir könnten auch einen Kochclub erkunden. Was denkst du? Ein Kochclub klingt köstlich. Es würde Spaß machen, gemeinsam neue Rezepte und Techniken zu lernen. Ja. Außerdem könnten wir am Ende jeder Sitzung unsere kulinarischen Kreationen teilen. Das wäre herrlich. Ich wollte schon immer die italienische Küche beherrschen. Italienisches Essen ist unglaublich. Ich würde gerne meine Fähigkeiten in der Nudelherstellung verbessern. Das gleiche hier. Wir könnten sogar andere einladen, an unseren Kochsitzungen teilzunehmen, um mehr Spaß zu haben. Das ist eine tolle Idee. Je mehr, desto besser. Es könnte zu einem wunderbaren Gemeinschaftserlebnis werden. Ganz gewiss. Wir könnten auch für jedes Treffen ein Thema einbauen, wie zum Beispiel Mediterranean Night. Ich liebe dieses Konzept. Es würde die Dinge frisch und aufregend halten. Hast du über andere Arten von Clubs nachgedacht? Vielleicht ein Wanderclub? Die Natur zu erkunden und dabei neue Freunde zu finden, klingt auch reizvoll. Ein Wanderclub wäre fantastisch. Wir könnten wunderschöne Wanderwege entdecken und gemeinsam die Natur genießen. Genau. Außerdem ist es eine großartige Möglichkeit, aktiv und gesund zu bleiben und gleichzeitig mit anderen in Kontakt zu treten. Das ist es wirklich. Lassen Sie uns einige lokale Clubs untersuchen und sehen, welche Optionen für uns verfügbar sind. Tolle Idee. Ich bin gespannt, was wir finden können, das unseren Interessen entspricht. Ich auch. Es wird ein Abenteuer für sich sein, neue Aktivitäten zu erkunden und neue Leute kennenzulernen. Lektion 7. Fitnessfokus. Hey Anna, ich wollte in letzter Zeit nach deiner Trainingsroutine fragen. Hallo John. In letzter Zeit war es großartig. Ich habe angefangen, HIIT in meine Sessions zu integrieren. Treffer. Das ist hochintensives Intervalltraining, oder? Wie findest du es? Ja, genau. Ich liebe es. Es ist herausfordernd, aber unglaublich effektiv, um Kalorien zu verbrennen. Das klingt heftig. Wie lang sind deine typischen HIIT-Trainingseinheiten?
Sie dauern normalerweise etwa 20 bis 30 Minuten. Es ist erstaunlich, wie viel man in so kurzer Zeit erreichen kann. Wow, das ist beeindruckend. Normalerweise halte ich mich an längere Trainingseinheiten. Fällt es dir schwer, die Intensität aufrechtzuerhalten? Anfangs war es hart, aber ich habe meine Ausdauer allmählich aufgebaut. Der Schlüssel ist, dass du dich in diesen Intervallen anstrengst. Das macht Sinn. Welche Arten von Übungen nimmst du in deine HIIT-Sitzungen auf? Ich verwechsle es. Ich mache Burpees, Jump Squats und Bergsteiger. Das macht die Dinge spannend. Das kann ich mir vorstellen. Burpees sind brutal, aber lohnend. Hast du eine Lieblingsübung? Ich mag Jump Squats sehr. Sie machen Spaß und helfen gleichzeitig, meine Beine zu straffen. Gute Wahl. Ich war neugierig darauf, HIIT auszuprobieren. Hast du irgendwelche Tipps für Anfänger? Fangen Sie langsam an. Konzentrieren Sie sich eher auf Ihre Form als auf Geschwindigkeit und erhöhen Sie die Intensität schrittweise. Das ist ein toller Rat. Vielleicht probiere ich es nächste Woche aus. Haben Sie irgendwelche Veränderungen bemerkt, seit Sie angefangen haben? Definitiv. Mein Energieniveau ist sprunghaft angestiegen und ich fühle mich insgesamt stärker. Das ist fantastisch. Ich habe gehört, dass HIIT auch beim Abnehmen helfen kann. Hast du das erlebt? Habe ich. Neben einer ausgewogenen Ernährung habe ich einen Unterschied in meinem Fitnesslevel und meiner Körperzusammensetzung festgestellt. Das ist motivierend. Ich muss auch an meiner Ernährung arbeiten. Folgst du einem bestimmten Ernährungsplan? Versuchen Sie, Snacks gegen gesündere Optionen wie Nüsse oder Joghurt auszutauschen. Es geht darum, kleine Änderungen vorzunehmen. Toller Tipp. Ich werde es auf jeden Fall ausprobieren. Hast du dir irgendwelche Fitnessziele gesetzt? Ich möchte meine Ausdauer verbessern und vielleicht sogar an einem lustigen Lauf teilnehmen. Das ist ein großartiges Ziel. Das Training für einen Lauf kann eine unterhaltsame Herausforderung sein. Hast du schon einmal Rennen gelaufen? Ich habe letztes Jahr an einem 5K teilgenommen. Es war berauschend und ich habe die Gemeinschaftsatmosphäre geliebt. Ich wette. Ich würde gerne mal mit dir joggen gehen. Gemeinsames Training könnte motivierend sein. Das klingt nach einem Plan. Wir können uns gegenseitig zur Rechenschaft ziehen und es unterhaltsam gestalten. Genau. Lass uns einen Trainingsplan erstellen und uns gegenseitig auf Kurs halten. Lektion 8: Dschungelreisen. Hey Anna, hast du jemals von den Expeditionen gehört, die von Deutschen wie Dalfinger und Hogermoth geleitet werden? Hallo John. Ja, habe ich. Sie haben einige faszinierende Gebiete erkundet, nicht wahr? Unbedingt. Ihre Reisen in den Dschungel und das Grasland waren wegweisend für ihre Zeit. Ich finde es faszinierend, wie Sie Ihre Ergebnisse dokumentiert haben.
Was war Ihrer Meinung nach Ihre größte Herausforderung? Ich kann mir vorstellen, dass es ziemlich schwierig gewesen sein muss, durch dichte Dschungel und unvorhersehbares Wetter zu navigieren. Definitiv. Und vergessen wir nicht die Tierwelt. Gefährlichen Tieren zu begegnen wäre ziemlich nervenaufreibend. Richtig. Sie mussten sehr vorsichtig sein. Ich habe gelesen, dass sie oft unerwarteten Begegnungen mit exotischen Kreaturen ausgesetzt waren. Das ist wahr. Die Vielfalt der Flora und Fauna in diesen Regionen ist erstaunlich. Wussten Sie, dass Sie neue Arten entdeckt haben? Ja, habe ich. Ihre Beiträge zur Biologie waren immens. Stellen Sie sich vor, Sie sind der Erste, der ein bisher unbekanntes Tier beschreibt. Das muss berauschend gewesen sein. Es ist unglaublich, wie Entdecker, wie sie unser Verständnis der Welt erweitert haben. Ganz gewiss. Ihre detaillierten Aufzeichnungen ebneten den Weg für zukünftige Forschungen und Erkundungen. Apropos Erkundung, hast du jemals darüber nachgedacht, ein solches Abenteuer zu erleben? Das würde ich liebend gerne. Unbekannte Gebiete zu erkunden und verschiedene Kulturen zu erleben, klingt aufregend. Das tut es. Aber ich möchte gut vorbereitet sein. Es ist von entscheidender Bedeutung, die Gegend zu erkunden und mehr über die lokalen Bräuche zu erfahren. Ausgezeichneter Punkt. Das Verständnis der Kultur kann helfen, Missverständnisse mit den lokalen Gemeinschaften zu vermeiden. Genau. Außerdem ist es immer bereichernd, aus den Perspektiven und Traditionen anderer zu lernen. Ich könnte nicht mehr zustimmen. Hast du jemals an abenteuerlichen Aktivitäten oder Expeditionen teilgenommen? Ich bin einmal in den Bergen wandern gegangen. Es war ein atemberaubendes Erlebnis, umgeben von Natur. Das klingt unglaublich. Wandern kann sich wie ein Abenteuer für sich anfühlen, besonders wenn Sie neue Wege erkunden. Unbedingt. Das Erfolgserlebnis beim Erreichen des Gipfels ist beispiellos. Das kann ich mir vorstellen. Was ist die atemberaubendste Aussicht, die Sie auf Ihren Wanderungen erlebt haben? Es gab einen atemberaubenden Wasserfall, umgeben von üppigem Grün. Das Geräusch des Wassers war so beruhigend. Das klingt malerisch. Die Natur hat eine Art, den Geist zu verjüngen. Ich würde gerne eine solche Aussicht sehen. Wandern solltest du auf jeden Fall ausprobieren. Es ist eine großartige Möglichkeit, mit der Natur in Kontakt zu treten und sich zu bewegen. Das werde ich. Vielleicht können wir zusammen eine Wanderung planen. Es würde Spaß machen, als Team neue Wege zu erkunden. Das ist eine tolle Idee. Wir könnten sogar unser Abenteuer dokumentieren, genau wie es die Entdecker getan haben. Das wäre fantastisch. Wir könnten unsere Erfahrungen teilen und andere dazu inspirieren, sich ins Freie zu wagen. Ja, außerdem würde es uns die Möglichkeit geben, die Natur und ihre Wunder gemeinsam zu schätzen. Ich freue mich drauf. Die Welt zu erkunden, sei es durch Expeditionen oder Wanderungen, ist immer eine lohnende Erfahrung. Lektion 9. Ungewöhnliche Perspektiven. Hey Anna, hast du jemals diese unglaublichen Zirkusartisten gesehen, die an ihren Zähnen und Füßen hängen? Hallo John. Ja, habe ich. Es ist erstaunlich, wie sie sich so hoch in der Luft ausbalancieren können.
Richtig. Die Stärke und Flexibilität, die sie besitzen, sind wirklich bemerkenswert. Ich kann mir nicht einmal vorstellen, das zu versuchen. Ich auch nicht. Ich weiß das Engagement und die Ausbildung zu schätzen, die sie absolvieren müssen, um diese Fähigkeiten zu perfektionieren. Genau. Wussten Sie, dass einige Künstler schon in sehr jungen Jahren mit dem Training beginnen, um ihre Kraft aufzubauen? Das ist beeindruckend. Es ist, als ob sie ihre gesamte Kindheit der Beherrschung dieser einzigartigen Talente widmen. Ja. Und die Art und Weise, wie sie auftreten, erzählt auch eine Geschichte, die ihren Fähigkeiten ein künstlerisches Element verleiht. Unbedingt. Die Kombination aus Athletik und Artistik macht Zirkusvorstellungen so faszinierend. Hast du schon einmal eine Zirkusshow besucht? Habe ich. Die Atmosphäre ist mitreißend und das Publikum ist immer am Rand seiner Sitze. Ich erinnere mich, dass ich auch diese Aufregung gespürt habe. Die Vorfreude vor einer gewagten Tat ist aufregend. Das ist es wirklich. Ich war erstaunt, wie nahtlos sie von einem Akt zum anderen übergingen. Das ist das Schöne daran. Die Koordination zwischen den Darstellern muss einwandfrei sein, um Sicherheit und Erfolg zu gewährleisten. Genau. Außerdem verleihen die Kostüme den Aufführungen eine ganz neue Ebene des Spektakels. Ja, die lebendigen Farben und Designs verbessern das Gesamterlebnis wirklich. Hast du einen Lieblingsakt? Ich liebe die Aerial Silks. Die Art und Weise, wie sie sich durch die Luft drehen und drehen, ist faszinierend. Seiden aus der Luft sind umwerfend. Es ist fast so, als würde man einen wunderschönen Tanz am Himmel beobachten. Genau. Es ist eine anmutige Mischung aus Stärke und Eleganz. Hast du einen Favoriten? Ich bin ein Fan der Trapezkünstler. Ihre gewagten Saltos und Fänge sind immer umwerfend. Das sind sie wirklich. Das Vertrauen zwischen den Darstellern ist unglaublich, besonders wenn sie diese hohen Fänge machen. Es ist ein Beweis für Teamwork und die vielen Übungsstunden, die sie zusammen investiert haben. Unbedingt. Es ist faszinierend, darüber nachzudenken, wie viel Mühe in diese Aufführungen gesteckt wird. In der Tat. Es ist mehr als nur Unterhaltung. Es ist eine Demonstration des menschlichen Potenzials und der Kreativität. Gut gesagt. Es inspiriert viele, ihren Leidenschaften nachzugehen, egal wie unkonventionell sie erscheinen mögen. Ja. Und es hilft uns, die verschiedenen Kunst- und Ausdrucksformen in unserer Welt zu schätzen. Definitiv. Ob im Zirkus oder in einem anderen Bereich, Kreativität kennt keine Grenzen. Ich könnte nicht mehr zustimmen. Es ist wunderbar, die Einzigartigkeit des Talents und der Geschichte jedes Interpreten zu feiern. Lektion 10. Reisegespräch. Hey Anna, ich denke darüber nach, bald eine Reise zu planen. Hast du irgendwelche Vorschläge? Hallo John. Das klingt aufregend. Wo erwägst du hinzugehen? Ich bin hin und her gerissen zwischen den Bergen und einem Strandziel. Beides klingt ansprechend. Beides sind großartige Optionen. Wenn Sie sich für die Berge entscheiden, können Sie Wanderungen und atemberaubende Ausblicke genießen. Stimmt.
Ich liebe es, in der Natur zu sein. Aber der Strand bietet Entspannung und unterhaltsame Wasseraktivitäten. Genau. Sie könnten schnorcheln gehen oder sogar surfen, wenn Sie sich abenteuerlustig fühlen. Surfen klingt aufregend. Ich wollte schon immer lernen, wie man auf den Wellen reitet. Es ist ein fantastisches Erlebnis. Außerdem gibt es normalerweise großartige Surfschulen für Anfänger. Das ist beruhigend. Welche Strandziele würdest du empfehlen? Ich habe fantastische Dinge über Bali gehört. Die Landschaft ist atemberaubend und die Kultur ist lebendig. Bali klingt unglaublich. Ich würde gerne in eine andere Kultur eintauchen und gleichzeitig am Meer entspannen. Das solltest du auf jeden Fall. Und vergessen Sie nicht, die lokale Küche zu probieren. Sie ist köstlich. Das kann ich mir nur vorstellen. Was ist mit den Bergen? Gibt es dort Lieblingsorte? Die Rocky Mountains sind atemberaubend. Die frische Bergluft hat etwas Magisches. Ich habe gehört, dass die Wanderwege dort unglaublich sind. Hast du eine Lieblingswanderung? Ja, der Emerald Lake Trail ist wunderschön. Die Aussicht ist jeden Schritt wert. Das klingt nach einer perfekten Wanderung. Wie lange dauert es normalerweise, bis sie abgeschlossen ist? Je nach Tempo dauert es etwa 2 bis 3 Stunden. Es ist für die meisten Menschen überschaubar. Das ist großartig. Ich würde mir gerne Zeit nehmen und die Landschaft wirklich genießen. Unbedingt. Außerdem könnten Sie unterwegs sogar einige Wildtiere beobachten. Wow, das wäre ein Bonus. Denkst du, ich sollte alleine gehen oder einen Reisepartner finden? Beide Optionen haben ihre Vorteile. Alleine zu reisen bietet absolute Freiheit, während ein Kumpel zum Spaß beitragen kann. Das macht Sinn. Ich genieße beide Erlebnisse. Bist du schon einmal alleine gereist? Habe ich. Es war eine einzigartige Erfahrung, die mir geholfen hat, zu wachsen und neue Leute kennenzulernen. Das klingt bereichernd. Ich würde diese Erfahrung gerne eines Tages machen. Lektion 11. Tagebücher für Wohnheime. Hey Anna, meine Cousine lebt in einem Studentenwohnheim an der Schule. Er teilt sein Zimmer mit einem Klassenkameraden. Hallo John. Das klingt interessant. Wie gefällt es ihm, in einem Wohnheim zu leben? Er mag es, aber er sagt, dass es manchmal eine Herausforderung sein kann. Das kann ich mir vorstellen. Das Teilen eines Raums erfordert viel Kommunikation und Kompromisse. Genau. Sie müssen sich über Dinge wie Sauberkeit und Lernzeiten einigen. Das sind wichtige Aspekte. Haben Sie irgendwelche Regeln für Ihren gemeinsamen Raum festgelegt? Ja, Sie haben einen Zeitplan für die Reinigung erstellt und Ruhezeiten für das Lernen festgelegt. Das ist eine tolle Idee. Es hilft, die Harmonie in Ihrem Lebensumfeld aufrechtzuerhalten. Das tut es wirklich. Er erwähnte jedoch, dass es einige Zeit gedauert hat, alles herauszufinden. Die Anpassung an eine neue Wohnform kann schwierig sein. Was ist für ihn das Beste daran, in einem Wohnheim zu leben?
Er liebt den sozialen Aspekt. Es sind immer Leute da, und er findet leicht neue Freunde. Das ist wunderbar. Der Aufbau von Freundschaften in einer gemeinsamen Umgebung kann sehr lohnend sein. Definitiv. Er nimmt oft an Gruppenaktivitäten und Veranstaltungen teil, die vom Wohnheim organisiert werden. Das klingt nach einer Menge Spaß. Was für Aktivitäten haben Sie? Sie haben Spieleabende, Filmvorführungen und sogar Lerngruppen. Diese Aktivitäten müssen ein gutes Gemeinschaftsgefühl schaffen. Hat er ein Lieblingsereignis? Er mag Spieleabende sehr. Sie spielen zusammen Brettspiele und Videospiele. Das klingt nach einem Knaller. Es ist eine schöne Art, sich nach einem langen Unterrichtstag zu entspannen. Ganz gewiss. Er erwähnte aber auch, dass es während der Veranstaltungen manchmal etwas laut wird. Das kann ich verstehen. Es geht darum, die richtige Balance zwischen Spaß und Konzentration zu finden. Unbedingt. Er muss ruhige Plätze in der Bibliothek oder in den Lernräumen finden, um sich konzentrieren zu können. Kluger Schachzug. Bibliotheken eignen sich normalerweise hervorragend, um eine friedliche Umgebung zu finden. Ja, außerdem trifft er dort gerne andere Studenten, was auch ein Bonus ist. Das ist großartig. Sind Sie beim Zusammenleben auf lustige Situationen gestoßen? Oh ja. Einmal tauschten sie versehentlich ihre Wäsche aus, was zu einer urkomischen Verwechslung führte. Das klingt amüsant. Ich kann mir Ihre Reaktionen nur vorstellen, als Sie es entdeckten. Sie lachten darüber und beschlossen, eine Waschparty zu veranstalten, um es gemeinsam zu klären. Eine Wäscheparty? Das ist eine kreative Art, damit umzugehen. Das muss Sie näher gebracht haben. Definitiv. Es sind Momente wie diese, die für bleibende Erinnerungen im Wohnheimleben sorgen. Ganz gewiss. Das Zusammenleben mit anderen kann zu unerwarteten Abenteuern und Geschichten führen, die man teilen kann. Ich denke, er lernt auch wertvolle Lebenskompetenzen wie Kooperation und Anpassungsfähigkeit. Diese Fähigkeiten werden ihm in Zukunft sicherlich zugutekommen. Das Leben im Wohnheim kann ein ziemliches Erlebnis sein. Das ist es wirklich. Ich freue mich darauf, mehr über seine Abenteuer zu erfahren, während er weiterhin dort lebt. Lektion 12. Croissant Chronicles. Hey Anna, absolut. Ich kann es kaum erwarten, Ihre berühmten Croissants zu probieren. Hallo John. Ich habe gehört, dass Sie einfach göttlich sind. Was macht Sie so besonders? Nun, Sie sind dafür bekannt, schuppig und doch buttrig zu sein, mit genau der richtigen Menge an Süße. Das klingt herrlich. Ich kann mir fast vorstellen, wie der Duft durch die Luft weht. Ja, und Sie haben diese perfekte goldbraune Farbe, die sie so appetitlich macht. Ich liebe ein gutes Croissant. Magst du sie lieber pur oder magst du Füllungen? Ich genieße beides. Ein einfaches Croissant ist klassisch, aber ein mit Schokolade gefülltes kann himmlisch sein. Mit Schokolade gefüllte Croissants sind ein Genuss. Haben Sie schon einmal Mandelcroissants probiert? Habe ich.
Die Mandelpaste verleiht ihm einen einzigartigen Geschmack und obendrein einen schönen Crunch. Sie sind köstlich. Die Kombination der Texturen ist einfach wunderbar. Definitiv. Hast du einen Lieblingsplatz für Croissants? In der Innenstadt gibt es eine kleine Bäckerei, die für ihr frisches Gebäck berühmt ist. Das klingt unglaublich. Das würde ich mir gerne ansehen. Was bieten Sie sonst noch an? Sie haben eine Vielzahl von Backwaren, von dänischen bis hin zu Eclairs. Alles ist frisch gebacken. Wow, ich kann mir vorstellen, dass es schwierig ist, nur einen auszuwählen. Das ist es wirklich. Manchmal erhalte ich eine Auswahl, nur um verschiedene Geschmacksrichtungen auszuprobieren. Das ist ein kluger Ansatz. Es ist bei jedem Besuch wie ein Gebäckabenteuer. Genau. Und es macht auch Spaß, es mit Freunden zu teilen. Hast du schon einmal ein Croissant-Sandwich gegessen? Ja, ein Croissant-Sandwich mit Schinken und Käse ist eine köstliche Variante des Klassikers. Das klingt köstlich. Die flockige Textur passt so gut zu herzhaften Füllungen. Das tut es wirklich. Ich liebe es, wie vielseitig Croissants sein können, von süß bis herzhaft. Sie sind die perfekte Leinwand für Kreativität in der Küche. Unbedingt. Haben Sie jemals versucht, Croissants zu Hause zuzubereiten? Ich habe es einmal versucht, aber es war ein ziemlicher Prozess. Das Rollen und Falten des Teigs braucht Zeit. Das kann ich mir vorstellen. Es erfordert viel Geduld und Geschick, um diese Flockigkeit zu erreichen. Ja, aber es hat sich gelohnt, das Endergebnis zu sehen, auch wenn es nicht perfekt war. So macht Kochen Spaß. Es geht darum, zu experimentieren und die Reise zu genießen.